Why just me? That's my question. The first flight will leave in 10 to 12 weeks. Es sind 84 Personen in einem Boot. Nobody cares about you. Über 10'000 Migrantinnen und Migranten haben dieses Jahr schon den Ärmelkanal überquert. In England droht ihnen die Abschiebung nach Ruanda. Begin the process of removing those identified for the first flight. Rwanda is safe. What's the problem? Are we going to get sent to Rwanda? And that just gives them so much anxiety. I was trying to take my life. Mein Leben geht jetzt ohne Dokument weiter. Wir wollen wissen, was bedeutet das für die Migrantinnen und Migranten und was sagen die Einheimischen? I'm not feeling safe in this country. Im ersten Teil dieser Reportage waren wir in Nordfrankreich. Dort zeichnet sich ein Rekordjahr bei der Migration ab, obwohl England Migrantinnen und Migranten nach Ruanda abschieben will. I live here, and this time. Wir waren in den Camps und haben mit Menschen wie dem Omer und dem Adit geredet. Das ist die einzige Option für uns. In das grösste Ziel, den Ärmelkanal überqueren und nach England zu kommen. Meine Schwester steht. Das ist auch ein Grund, warum ich nach England will. Für den zweiten Teil wollen wir wissen, wie es auf der anderen Seite des Ärmelkanals aussieht. The people coming on the small boats, half of them are not fleeing war. They're coming here for economical reasons. They're pushing us to the back of the queue. We have big problems, for example, going to the hospital, trying to see a doctor. English should come first. I do feel sorry for some of the people that have been forced into that situation coming across. We have killed all of the available routes. I've worked in care for 4 years. We've got a few residents there who have sort of come over and they've injured themselves. The residents require special requirements such as dietary, drinks and things, and obviously you can't do that on a budget. It causes quite a big divide within the staff team because we want to provide the best care. Seit 2018 haben mehr als 125'000 Migrantinnen und Migranten den Ärmelkanal überquert. Die Fluchtgründe sind unterschiedlich. Sie flüchten vor Krieg, Verfolgung im Heimatland oder hoffen auf bessere Möglichkeiten. Seit dem März 2023 haben am meisten Menschen aus Afghanistan den Ärmelkanal überquert. Laut einer Umfrage finden 2/3 der Bevölkerung in England, dass die Regierung mehr gegen die illegale Migration machen muss. Um die Boote zu stoppen, hat die britische Regierung den Ruanda-Plan geschmiedet. This week we have signed a new legally binding treaty with Rwanda, which Das Gesetz wird kontrovers diskutiert. Es will, dass alle, die illegal ins Land kommen, nach Ruanda abgeschoben werden, egal woher sie kommen. the only way to stop the boats is to eliminate the incentive to come. The first flight will leave in 10 to 12 weeks. Starting from the moment that the bill passes, we will begin the process of removing those identified for the first flight. Eine davon ist Almas. Die junge Frau ist Ende April festgenommen worden. Wir erreichen sie das erste Mal, wo sie in einem Detention Center sitzt. Hello? Hello, this is Lynn from 20 Minutes. Yeah, hi Lynn. They say the first flight will be starting with us. The detention center is nearby the airport. Whenever we heard the sound of the airplane sound, it's going to be ours, so we're so scared. It's not good at all. Sie hat auch einen Flyer mit Infos über Ruanda bekommen. Sie sagt, es lasse sich wie eine Werbeanzeige. Ruanda hat eine vielfältige Tier- und Pflanzenwelt. Die Bevölkerung ist freundlich zu Gästen. Sie bekommen alle Unterstützung, die sie brauchen. In Ruanda sollen sie unter anderem in diesem Hope-Hostel unterkommen. Eine Rückkehr nach England ist nicht vorgesehen. Das Land mit den knapp 14 Millionen Einwohnern gilt als einer der stabilsten Staaten in Afrika und die Wirtschaft wächst. Für den Deal hat Ruanda bereits über 200 Millionen aus London bekommen. Kritiker werfen dem Land jedoch Menschenrechtsverletzungen vor und es könne kein faires Asylverfahren garantiert werden. Wir treffen Almas einige Wochen später persönlich, nachdem sie auf Kaution aus der Haft ist. Sie kommt aus Eritrea und sagt, sie sei dort wegen ihrer Religion verfolgt worden. My religion is Pentecostal, so we are not allowed to face Pentecostal in Eritrean country. Nachdem ihr Vater und Brüder wegen dem verhaftet und getötet worden sind, ist sie mit ihrer Mutter geflohen. She just took us to find a safe place. Auf der Flucht sei sie von ihrer Familie getrennt worden und monatelang mit Schleppern unterwegs gewesen. In dieser Zeit haben sie auch sexuelle Gewalt erlebt. I was not able to pay for the smuggler, so I need to work there. Auch sie ist mit dem Boot von Calais aus über den Ärmelkanal gekommen.
There was not even enough space to sit, so some of them were laying down. People like will walk on you. They are struggling to save their lives, so nobody cares about you. Praying, so bad. Are you in contact with anyone of your family? Does anyone know where you are right now? No one knows. I'm here by myself, so Mittlerweile lebt Almas seit 2 Jahren in England. it took me so many time and years to get back in the system. I've met people. I'm studying. My counseling is helping me. Die Verunsicherung aufgrund des Ruanda-Plans ist gross. Das spürt auch Troja. Sie arbeitet mit unbegleiteten minderjährigen Migrantinnen und Migranten zusammen. The day that the act was passed into a bill, they were all like, cousin, like, what's happening? They were like, are we going to get sent to Rwanda? And that just gives them so much anxiety and everything. They're always checking, I don't know, TikTok, Instagram for the latest updates. And there is a lot of misinformation circulating online, and that just adds to the anxiety. They could risk going under the radar because they don't want to be sent to Rwanda. If they do go under the radar, that puts them at risk of being trafficked and stuff. There's so many terrible things that they could be at risk of now. Der Ruanda-Plan und die Verhaftung haben Almas in eine tiefe Krise gestürzt. I've passed so many countries to stay in the safe countries. Sorry for saying this, but I was trying to take my life. Why just me? That's my question. Yeah, why me? I'm not feeling safe in this country. Tomorrow is Monday, I'm planning to go to school, but I'm scared of going there too. Der oberste Gerichtshof in Großbritannien hat den Vertrag im letzten November als rechtswidrig erklärt. Es gäbe Zweifel, ob ein faires Asylverfahren garantiert werden kann. Die britische Regierung hat dann dieses Jahr mit einer neuen Gesetzgebung Ruanda zu einem sicheren Staat erklärt. Für die Regierung ist eine wichtige Funktion des Gesetzes Abschreckung. Menschen sollen von gefährlichen Überfahrten nach England abgehalten werden. Laut dem Experten Mark Garnett ginge es vor allem darum, ein Zeichen zu setzen. This would only be a fraction of illegal immigrants. This was at least a way of making the public feel that something was being done. Trotzdem gäbe es auch viel Widerstand. The Rwanda policy is very deeply unpopular, except within the core conservative voters. Auch in Dover sind Meinungen geteilt. Disgusting, just a complete waste of money. That money could have been far better spent within the UK. With enabling better processing, with enabling better housing. If the government say it's safe there for them, they are frightened, they've worried for their lives. Rwanda is safe. What's the problem? Der 20-jährige Adit aus Indien macht sich keine grossen Sorgen wegen dem Ruanda-Plan. Wir haben ihn in Gallen kennengelernt und er hat vor einigen Tagen die Überfahrt mit dem Boot geschafft. Hello. Hallo. Hallo. Am 3 Uhr am Morgen haben wir unsere Reise angefangen. Es waren 84 Personen in einem Boot. 1 oder 2 Kinder waren nur etwa ein Jahr alt. Andere 5, 6 oder 7. Das Boot war klein und es waren zu viele Leute drauf. Es hat sich sehr gut angefühlt, als ich in Großbritannien angekommen bin. Jede Anspannung ist verschwunden. Als allererstes habe ich meine Schwester angerufen. Ich habe ihr gesagt, dass ich in England bin. Trotzdem ist er untertaucht. Einen Asylantrag stellt er nicht. Für Inder ist es zu schwer, Asyl in Großbritannien zu bekommen. You are hiding at your sister's place. Ja. So what is your plan now? Nur arbeiten. Mein Leben geht jetzt ohne Dokument weiter. Wenn es ein Problem gibt, dann sehen wir weiter. An den Ruanda-Plan glaubt er nicht. Es wird schon jahrelang diskutiert. Aber das wirklich durchzusetzen, ist nicht einfach. Die Almas weiss noch nicht, ob sie tatsächlich in einen Flieger steigen muss. I'm not feeling safe right now. Still waiting what they will do again. Ob überhaupt jemals ein Flugzeug abheben wird, ist unklar. Weil am 4. Juli sind Wahlen in England. Und momentan sieht es so aus, als ob der Rishi Sunak eine Niederlage einfahren wird. It would seem to me very unlikely that if a plane doesn't take off to Rwanda before the election, that one will do so afterwards. Trotzdem, das Thema Migration ist immer wichtiger geworden und es dürfte auch bei diesen Wahlen eines der dominierenden Themen sein.